bist ein kleiner, großer Held, der sein Versprechen immer hält. Du fürchtest dich vor keiner Macht der Welt und hilfst den Armen oft mit Gut und Geld. Du bist ein kleiner, großer Held, für den Gerechtigkeit nur zählt. Du bist ein Junge noch und schon ein Mann, ein Freund, auf den man bauen kann. Der steht uns bei, der hat viel Mut, ganz sicher Robin Hood. Du bist ein kleiner, großer Held, für den Gerechtigkeit nur zählt. Du bist ein Junge noch und schon ein Mann, ein Freund, auf den man bauen kann. Der steht uns bei, der hat viel Mut, ganz sicher Robin Hood. Bist du jemals in den Wäldern gewesen? Hast du Angst vor dem Wald? Ist es heiß oder kalt in den Wäldern? Hast du gewusst, dass der Wald riesig ist? Wir reden jetzt nicht nur von seiner Größe. Die Wälder verbergen einige Geheimnisse, die der menschliche Verstand noch immer nicht verstehen kann. Oh, Lord Herford, glaubt ihr wirklich, ich stelle euch meine Truppen nur zur Verfügung, um einen Haufen von Gesetzesbrechern zur Strecke zu bringen? Nicht so schwer. Ihr seid ein ahnungsloser Narr. Ihr wollt Marion für euch? Na schön, ihr sollt sie haben. Jetzt habe ich dich, mein Zuckerpüppchen. Du bist meine Gefangene. Ich werde dich nicht mehr gehen lassen. So, von hier an werde ich meinen Weg alleine weitergehen, Robin. Ganz allein? Aber wieso denn? Lord Elwyn hat es darauf abgesehen, dich zu töten. Du riskierst dein Leben, wenn du mich begleitest. Es wäre viel zu gefährlich für dich. Meinst du wirklich? Das Schloss, auf dem ich mit meiner Familie lebe, ist nicht mehr weit entfernt von hier. Mach dir keine Sorgen um mich. Wie du meinst, aber pass auf, dass dir keine Riesenkrieger begegnen. Ich möchte dir dafür danken, dass du mir das Leben gerettet hast, Robin. Darum lass mich zum Abschied deinem hübschen kleinen Gefährten einen Namen geben. Halt, sei doch still, ich muss überlegen. Ah, ich habe den richtigen Namen gefunden. Wollen wir ihn nicht Schnäuzchen nennen? Ich finde seine kleine rosa Nase so niedlich. Ja, du hast recht. Das ist wirklich ein passender Name. Na, was sagst du dazu? Von nun an werde ich dich nur noch Schnäuzchen nennen, ja? Marion, ich habe Angst um dich. Es ist gefährlich, zurückzugehen. Irgendwann kommt Lord Elwyn und nimmt dich wieder gefangen. Ja, ja, du hast recht. Es ist durchaus möglich. Aber mach dir keine Sorgen. Meine Familie ist mächtig und von edlem Geblüt. Sie wird mich vor Lord Elwyn schützen. Ich bin eine Tochter der Lancasters. Ich wünsche dir alles Gute, Marion. Auf Wiedersehen. Robin, Schnäuzchen, Robin. Gehen wir, Schnäuzchen. Von nun an kämpfen wir ums Überleben. Thank you.
Sieht aus, als wäre diese Kette sehr wertvoll. Ich werde es niemandem erzählen, nicht mal dem Chef. Das bleibt mein Geheimnis. Was war das? Ach, egal. Ich muss diese Kette bald verkaufen. In der Stadt bekomme ich bestimmt viel Geld dafür. Mein Bruder Tuck, was tut ihr da eigentlich? Bastelt ihr an einer neuen Erfindung? Das würdet ihr wohl gerne wissen, was? Oh ja, bitte, sagt es uns. Also gut, hört zu, ich werde euch erklären, was es ist. Ich kann nicht, das ist ein Geheimnis. Guten Tag. Robin, hattest du unterwegs Schwierigkeiten? Musstest du gegen Bären oder Wölfe kämpfen? Nein, es ist alles gut gegangen. Robin, dieser seltsame Mönch hat uns angeboten, bei ihm zu wohnen, solange wir wollen. Wie findest du das? Dieser seltsame Mönch? Was willst du damit sagen, Kleine? Ich lebe zwar gerne in der Einsamkeit, aber trotzdem liebe ich die Gesellschaft von fröhlichen jungen Leuten. Also, wenn ihr einverstanden seid, mit euch habe ich bestimmt mehr als genug davon. Was hältst du von dem Angebot, Robin? Das ist überhaupt keine Frage. Wir können nicht hierbleiben. Wieso nicht? Aber Robin! Ihr wisst genauso gut wie ich, dass uns die Soldaten von Lord Elwin auf den Fersen sind. Früher oder später werden sie uns finden. Wenn wir hierbleiben, bringen wir Bruder Tuck in Gefahr. Ja, du hast vollkommen recht. Sorgt euch nicht, Bruder Tuck. Wir passen auf uns auf. Wir finden ein Plätzchen, wo wir leben können. Und was wollt ihr tun, wenn ihr kein Versteck findet? Den Soldaten in die Arme laufen? Wir finden ein Versteck. Dort bauen wir uns einen Unterschlupf. Schön und gut, aber was wollt ihr tun, wenn ihr kein Material für den Unterschlupf findet? Es gibt genug Holz im Wald. Daraus bauen wir eine Hütte. Aber was macht ihr, wenn eure Kräfte nicht ausreichen, um eine Hütte zu bauen? In diesem Fall schlafen wir eben unter freiem Himmel. Du bist ein schlauer Junge. Und dich brauche ich keine Angst zu haben. Der Sherwood Forest ist voll von so vielen Geheimnissen, die man mit Worten allein nicht beschreiben kann. Ich wünschte, ich könnte sie erforschen mit all dem Wissen, das ich habe. Ein geflügeltes Pferd durchwandert den Himmel. Tau fällt von den Sternen am Firmament. Und jede Nacht feiern die Elfen unter den Blättern der Bäume ihre Feste. Ihr redet ja fast so wie ein Kind, Bruder Tuck. Glaubt ihr denn wirklich an diese fantastischen Geschichten? Aber natürlich, ich bin überzeugt, dass sie wahr sind. Ganz ehrlich? Hört mal, Kinder, der Glaube ist eine ganz persönliche Angelegenheit. Er ist eine Sache des Herzens. Gott hat Millionen von Menschen erschaffen. Und verglichen mit ihm sind wir nichts. Und wenn der allmächtige Gott es nur wollte, würden auch die Fabelwesen existieren. Wie oft soll ich's dir noch sagen? Ich habe das Monster wirklich gesehen. Ich kann's beschwören. Ach, hör doch auf. Das interessiert mich nicht. Die Suche nach dem Mädchen ist mir im Augenblick viel wichtiger. Was? Ich muss sie so schnell wie möglich finden, sonst kann ich mein Duell mit Robin nicht beenden. Ach, Chef, was redest du da? Wenn du dich duellieren willst, musst du auf die Suche nach Robin gehen. Du willst doch nur das Mädchen wiedersehen. Gib's lieber zu, statt immer nur nach Ausreden zu suchen. Du bist schuld an meinem Versagen, du und deine blöden Geschichten über dieses Monster. Es ist alles nur deine Schuld. Du hörst nicht zu, bist unvorsichtig und hast immer Geheimnisse vor mir. Ich kann dir nicht mehr trauen, weil du unehrlich bist. Willst du wissen, was die anderen über dich sagen? Willst du es wirklich wissen? Dann hör zu. Sie sagen, dein bester Freund ist ein Knüppel und du bist ein Lügner. Das war wirklich nicht nötig, aber jetzt weiß ich, was ich zu tun habe. Ich gehe, ich will nicht mehr zu deiner Bande gehören. Es ist vorbei. Hey, lauf nicht weg! Das ist nur seine Schuld. Er hätte mich nicht anlügen dürfen, dann wäre das alles nicht passiert. Ah!
Wie? Wo war? Sag mal, bist du nicht einer von den Banditen? Jetzt nicht mehr. Niemand mag mich. Alle halten mich für einen Lügner und sie haben mich ausgestoßen. Ein Monster gesehen? Natürlich. Ich hab's mit eigenen Augen gesehen. Es kam aus dem Wasser und starrte mich an. Mit riesengroßen, flammenden Augen. Du glaubst mir wohl auch nicht, was? Ihr haltet mich alle für einen Lügner, genau wie die anderen. Hör zu, Matsch, ich habe eine Idee. Warum führst du uns nicht zu dem See, in dem das Monster lebt? Der beste Weg, die Wahrheit herauszufinden, ist selbst nachzusehen. Willst du wirklich hingehen? Das macht mir Angst. Ich will schnell weg von hier. Du brauchst dich nicht zu fürchten, Winifred. Es gibt doch keine Monster. Das ist unmöglich. Haltet ihr einen Baumstamm etwa für ein Monster? Ich hab doch gesagt, es gibt keine Monster. Oh, da kommt ja der Chef. Little John. Sag bloß, du bist hergekommen, um unser Duell zu beenden. Es ist nicht fair, deine Bande als Verstärkung mitzubringen. Haltet den Mund! Seht mal, wer uns auf den Fersen ist. Was wollen die denn? Das sind die Soldaten, die unser Versteck angegriffen und in Brand gesetzt haben. Es sind ziemlich viele. Was sollen wir denn tun, Rubble? Wir haben keine Möglichkeit zu entkommen. Fred, Barbara, kommt her, setzt euch auf den Baumstamm. Ich will nicht ins Wasser fallen. Hab keine Angst. Oh. Nein, komm zurück, das Monster ist in diesem See. Allmählich gehst du mir mit deinem Monster auf die Nerven. Achtung, sie kommen. Vergessen wir unseren Streit und kämpfen wir gemeinsam gegen sie. Es gibt keine andere Möglichkeit. Ist es nicht besser zu fliehen? Wir können nicht immer weglaufen. Wir müssen uns stellen. Wir müssen zusammenhalten. Ja, gemeinsam können wir sie schlagen. Ja, der Vorschlag von Robin ist gut. Wir greifen an. Aber eines lass dir gesagt sein. Ich, Big John, bin der Chef vom Sherwood Forest. Hast du mich verstanden? Hör auf, wir verlieren nur Zeit mit dem sinnlosen Geschwätz, Little John. Nenn mich nicht nochmal Little John. Keine Zeit mehr verlieren. Los, gehen wir! Attacke! Robin! Hey, Robin! Pass auf dich auf, Robin! Das Spiel ist aus, ihr sitzt in der Falle wie die Ratten. Oh, aber das gibt's doch nicht. Das ist ja das Kreuz von Marion. Ich hab's hier vergessen. Bitte rette uns vor den Soldaten. Winifred, ich hab solche Angst. Greift es an! Greift es an! Attacke!
Glaubst du jetzt, dass meine Geschichte wahr ist? Ich hab nicht gelogen. Halt den Mund. Das Monster wird euch nicht kriegen. Ich komme euch zu Hilfe. Robin! Robin, beeil dich! Es kommt immer näher! Gott hat Millionen von menschlichen Wesen erschaffen. Jedes von ihnen mit einem eigenen Herzen und eigenen Gefühl. Aber verglichen mit Gott sind individuelle Gefühle kleine, winzige Dinge. Meinst du, das Monster wird ihn fressen? Robin! Seht her, ich habe das Monster von dem Pfeil befreit. Daraufhin hat es sich beruhigt. Du bist tapfer. Sieh dir mal das Monster genau an. Es ist gar nicht so hässlich. Wer weiß, vielleicht herrscht das Monster über diesen See und möglicherweise gehört ihm sogar der ganze Sherwood Forest. Der Glaube ist eine Frage des Herzens. Gott hat die verschiedensten Kreaturen geschaffen, aber verglichen mit ihm sind wir gar nichts. Bruder Tuck ist ein außergewöhnlicher Mensch. Er hat erkannt, worauf es im Leben wirklich ankommt. Achtung, Kinder! Ich bin hier, um das Monster zu fangen. Darum werde ich jetzt das Netz auswerfen. Aber was habt ihr denn da gemacht, Bruder Tuck? Kannst du mir vielleicht erklären, was Bruder Tuck vorhat? Das ergibt doch überhaupt keinen Sinn. Ich verstehe das nicht. Wir kennen ihn zwar noch nicht sehr gut, aber ich glaube, er ist ein weiser Mann, von dem wir viel lernen können. Thank you.
sehr schön.